Hallo und willkommen zurück beim Let's Play von Pokémon Feuerrot Edition. Ich habe letztens ein bisschen offscreen trainiert. Ihr seht, alle wieder angepasst. Level 38 und stärkster Simsala mit Level 40. Ich glaube, mein Plan war, da weiter zu gehen. Hallo? Habe ich mit euch auch noch schon? Oh nein, mit dem habe ich noch gekämpft. Wenn ich pfeife, kann ich Vogel-Pokémon herbeirufen. Ich gratuliere. Der Vogelfänger Edwin. Mal schauen, was er will. Oder was er hat. Tauboga. Oho. Komm, Donnerblitz. Weg ist es. So. Porenta kommt. Ich glaube, da sind wir mit dem Dragonir bedient. Donnerblitz macht alle fertig. Vor allem Flug-Pokémon. So, ich muss schnell unterbrechen, tut mir leid. So, ich bin zurück. Dragonir bekommt ein bisschen EP und ein Dodu vom Edwin. Tja, Edwin. Das kommt nicht gut. Ich speede hier ein bisschen. Donnerblitz macht's fertig. So, Dali. Falls ich mich ein bisschen erkältet angehöre, es tut mir leid. Bei uns in der Schweiz, also in Bern, ist es im Moment recht kalt. Am 2. September, um genau zu sagen. Und darum habe ich mich mit meinem relativ schlechten Immunsystem sofort verkältet. Kollegen, die hier hören, werden das kennen. Ja, das müsst ihr jetzt leider einfach überleben. Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, das ist nämlich eigentlich fast meine normale Stimme, so ein bisschen verkältet. Tut mir leid. Aber der Vogelfänger. Meine Vögel erschaudern, du musst wirklich sehr gut sein. Ja, da hat deine Vögel recht. So. Vitali Klitschko. Was will der Vitali Klitschko? Sie ist Dodri vom Vitali. Wo kommt Donnerblitz spüren? Und weg bist. Noch ein bisschen Speed. Hier, sorry. Da, du ja, die haben wir alle schon gesehen da. Nicht, dass es wieder einen Part gibt, wo man einfach die ganze Zeit am Kämpfen ist. So, weg mit dir da, du, weg, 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 weg. Der Vitali ist weg. Oh nein, jetzt habe ich es nicht vorgelesen, tut mir leid. Eine Pfadfinderin. Ich glaube, da kann der. Oh fuck, ich habe vergessen zu heilen. Fail. Artyom. Wunderbar. Dann kann ich gleich ausprobieren, wie gut die Pokémon sind, die ich getauscht habe. Getauscht? Okay. Mal schauen, was das bringt. Duffel. Ah. Natürlich. Ich meine, sie hat sicher Sandan oder so, aber nein, sie hat Dufflor. Komm, Eisstrahl. Eieiei. Ah, meine Nase. Sorry. Mirapla, du bist auch grad weg mit dem Eisstrahl. So, Deli. Ja, das ist nicht wahnsinnig spannend hier. Die Gundula mit ihren Miraplas. Hallo. Ich trainiere Pokémon, weil ich allein lebe. Dieser Satz ergibt so viel Sinn. Schönheit, Bisasam, Eisstrahl. Das ist mein Plan. Zack. Schön der Eisstrahl reingepratscht. Bisa Knosp. Ist ja klar gewesen. Was mir auch schon ist aufgefallen, wir haben schon recht lange nicht mehr gegen Gary gekämpft. Wo versteckst du dich, lieber Gary? Wir würden es gerne wissen. So habe ich mir das aber nicht vorgestellt. Hallo. Du bist ein schlaues Kind. Ja, das ist wahr. Tauboga. Komm, Maestra. Also, das Tauboga ist weg. Artyom kassiert wieder EP. Knuddeluff. Tja, da muss wohl zu Rassaf das Knuddeluff mal richtig vertätschen. Und jetzt hat es gelaggt. Tut mir leid, ich muss kurz unterbrechen wegen dem Lag. So, wieder hier. Und ihr Knuddeluff kommt. Kreuzhieb! Ah, geht daneben. Schade. Ihre Duplexhieb aber auch. Nochmal Kreuzhieb kommt, diesmal triffst. Jawohl. So, das wär's so gewesen mit dem Knuddeluff. Weil das Kreuzhieb, ein Kreuzhieb, das sehr effektiv ist, überlebt kein Pokémon. Ja, du siehst so süß aus. Ich weiß. Ah, wieder Biker. Hallo. Her mit deinen Moneten, wenn du verlierst, gibst du mir dein Geld. Es ist ein bisschen langweilig im Moment. Es tut mir leid, aber ich muss ein bisschen speeden. Level 39. Slima. Wechseln. Simsala. Bringt der Psystrahl. So. Weg ist es. Mach. Ich glaube, da kann Psystrahl auch helfen. So. Der ist weg. Nächster Biker, hallo. Hey Kitty, lass uns kämpfen! Du, hey, bitte kein Kitty mehr. Hey, sonst, wenn die das hören, die YouTuber, die flamen mich grad da an. Wie kannst du es wagen? 5 Pokémon, ist ja Mord. Komm, Dragonir. Zeig mal da Flammenwurf. Nein, wir wollen nicht wechseln. Es sind Smogon und Smogmog, den er hat, der Fritz. Darum kann man das so getrost wegspeeden, der Kampf. Volltreffer, juhu. Oh, Slima. Das haben wir ja erst 100 Mal gesehen in diesem Let's Play. Voll erwischt! Jawohl. Oh, ein Doppelkampf. Aber wo kann man da mit Zerschneiderer her? Die wissen. Da gibt es einen Kampf, da gibt es nochmal einen Kampf, da gibt es noch mehr Kämpfe und ein Item. Okay. Jetzt mal. Hallo! Pokémon tauschen ist wirklich cool. Und es geht. Das Pipi. Aquavelle. Aquavelle, komm schon. Ja, hör mal auf. So, weg bist. Ich sagte tauschen. Doppelkampf. Gefällt mir. Aber nicht gerade unsere stärksten zwei Pokémon vorher haben. Ah, das hat's gebracht. Habt ihr jetzt den unglaublich schlauen Tausch gesehen? Der Simon 12 beweist wieder, dass er sehr gute Gehirnzellen hat. Hallo. Du bist perfekt. Hilfst du mir bei meinem kleinen Bruder zu trainieren? Nein, sicher nicht. Kleiner Bruder. Nocturne und Klickli. Super. Okay, aber mit dem Level seid ihr keine Gefahr. Für mein Rassa von mein Arkani. Gib es zu, sich ein bisschen overlevelt, aber ihr werdet sehen, dass das nur Schein ist. Weil es wird noch schlimmer. Stärke auf das Kickli und Flammenwurf auf das Nocturne. Sodeli, One-Hit vom Rassaf. Ah, das Rassaf, das gefällt mir. Das Arkani natürlich noch mehr, aber das ist ja klar. Feuerschlag gegen das falsche Pokémon. So, beend's mit ihrer Stärke. Unglaublich, wieso ist jetzt Rassaf schneller als Arkani? What? Das Kann ich fast nicht glauben. Muss jetzt gerade nachschauen, tut mir leid, aber Rassaf schneller als Arkani? Im Ernst? Tatsache. 9, 94 für die anderen. Oh, Simsala 113, Fettsack pur. Ja, das wär's. So. Hallo. Du siehst lammfromm aus, dann habe ich eine Chance. Heisst es, fromme Leute sind schwach? Ja, das heisst's. Heidi, Heidi, deine Welt sind die Berge. Dö, dö, dö. Schaufler und Pikachu ist weg. Nein, nicht Doppelteam, nicht Doppelteam. Nein, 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 bitte triff, bitte triff, bitte triff, bitte triff. Was? Hat jetzt gerade zwei Attacken nacheinander gesehen? Ah, ruckzuck, ja, klar. Raichu, oha. Bamal. Drrrr. Rutenschlag. So, Raichu bist weg. Das ist ja ein Witz. Heidi, deine Welt sind die Berge, verpiss dich. Bla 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 bla. Doppelkampf. Hallo. Enke, lass uns es zusammen versuchen. Oh, geil. Nein, Spaß. Zwillinge Bertha und Enke. Glumanda und Shiggy. Das sind mal coole Gegner. Du, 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 du. Also los, Rassaf. Zeig mal am Shiggy, was ein Schaufler ist. Und du, Arkani, machst grad Bodycheck auf das Shiggy. Rassaf gräbt sich ein. Bodycheck. Das wäre ein One-Hit. Wie kann man nur das Glum... Oh, wie lange wir wieder an Gring ab denen. Metallklaue. Geht daneben. Ja, nicht cool. Ja, noch cool. Rassaf kommt mit dem Schaufler, sehr effektiv. Bist weg. So. Wir haben verloren. Ja, wenn ihr schlecht seid, dann verliert ihr natürlich auch. Hure Doppel. Wichser. Oh, boah, sind hier viele Trainer, meine Fresse. Das sieht aus wie eine... Wie heisst es da? Vogelfänger? Hallo? Das Speedy jetzt einfach. Hallo, hallo. Ich will nicht unbedingt kämpfen, aber lass uns dennoch kämpfen. Ah, Logik pur. Habitak, los, Eisstrahl, weg mit dir. Was hat er gehabt? Ibitak. Oh, ich liebe, das ist mein Lieblings-Pokémon. Sieht einfach genial geil aus. Wenn ihr Ibitak auch geil findet, gebt den Daumen gegen rauf. Bla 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 bla. Wieder ein Vogelfänger. Hast du Illusion mit Flügel, bla bla bla. Porenta haben wir heute auch schon gesehen. Eisstrahl, bist weg, so verpiss dich und weg. Ja, warum habe ich verloren? Weil du schlecht bist. Hahaha, trollolol. Boah, da hinten ist sicher ein Item. Gehen wir mal da runter. Hallo, hallo, hallo. Speeder for Ruin. Lass uns kämpfen, bla bla bla. Smogon. Ich bin toll. Nein, bist du nicht. Boah, ist das langweilig. Ja, ich wollte nicht nochmal so eine Part wie der berühmt-berüchtigt Part 18. Wo ich einfach in der ganzen Part 5 cm bewegt habe oder so. Level 40 und arg, was bist du bloß? Hallo? Wollt ihr auch ja noch kämpfen? Pokémon-Kampf, leg los! Ja, ein paar werden es vielleicht hassen, sie es beide. Aber ich hoffe, ihr versteht es. Das ist einfach wirklich totlangweilig. Die haben immer die gleichen scheiß Pokémon. Sleimok. Boah, wie viel nimmt der? Pff, Flammenwurf. Flammenwurf. So, bist weg. Sehr gut, ich brauche Zeit, Slimer, Po, Pa, Pam, Donnerblitz. Wieso überlebt es Donnerblitz? Slimer. Drachenwut, triffst jetzt endlich. Boah. Wieder mal so ein typischer Strichpunkt, Strichmoment. Ja, es ist langweilig. Immer die gleichen Scheißviecher kommen. Du hast mich besiegt. Ja, han i. Kes. Das kann ja nicht wahr sein, oder? Hier ist nicht mal ein Item. Dann muss ich aber ein extrem tolles Pokémon sein. Schrast aus. Juhu. Wir versuchen es noch einmal. Okay, es ist nicht. Tschüss. Adieu. Ich bin gerade ein bisschen Speed low, Looney. Wieder Vogelfänger. Hallo. Hast du ein Vogel-Pokémon schon Fliegen beigebracht? Ja, han i. Habitak, verschwind. Da, du, verschwind. Pokémon haben wir heute alle schon gesehen. Das ist doch nichts Spannendes. Ibitak tue ich nie speeden, weil es einfach geil aussieht. Und dort. Aber so, sorry, aber so langweilige Trainerkämpfe muss man einfach. Boah, da kommen noch mehr. Meine Fresse. So ein Mist. Meine Güte. Boah, ich haut das nicht mehr aus. Heilige Scheiße. Hallo. Meine Vogel-Pokémon sind gut auf Kämpfe vorbereitet. Werden wir hoffen. Malte, die Medien lügen. Ah, gleich haben wir keine AP mehr für all unsere Angriffe. Habitak. Taubsi. So, und das war auch das letzte HP von unserem Dragonir gewesen. Artyom, zeig mal du. Skill. Eisstrahl. Weg. Mal da raufgehen. Hallo. Damit Pokémon starke Attacken lernen, muss man TM einsetzen. Nur bei dummen Pokémon. Okay, fuck. Drachenut. Normal und weg. Dodo, ja, wechseln. Arkani. Flammenwurf. Tauboga. Bist weg. So. Und jetzt gehen wir. Ich tue einfach beim Laufen nicht speeden, aber. Oh. Sättige Sachen regen ihm doch nochmal auf. Grüß dich. Was schaust du so dumm aus der Wäsche? Der Herr Biker Hiob. Das ist so eine Hiobsbotschaft. Wieder das Dragonir nicht gewechselt. Komm, setz halt all deine scheiß Attacken rein, bis. Nein, ich will nicht wechseln. Jetzt hat es gar keine AP für nichts mehr. Wechseln. Der Hiob mit seiner Hiobsbotschaft. Zack! Getriebeschaden! Bin unterwegs, habe Rückenwind. Aha. Grandios. Joschka. Joschka. Joschka, Boschka. Okay, jetzt. Oh, Verzweifler. Geil. Ich habe noch nie beim eigenen Pokémon Verzweifler einsetzen. Epic Moment. Ich will nicht wechseln. Ich will verzweifeln. Verzweifler. So lol, das habe ich wirklich noch nie können einsetzen. Taubsi. Nein, ich will nicht wechseln, ich will weiter verzweifeln. Oh. Verzweifler. Jetzt gehen wir auch selber drauf. Nein, aber jetzt dann gleich. Level 42. Nein, wir wollen nicht wechseln und verzweifeln. So, Joschka, Joschka, Boschka. So, jetzt wechsle ich aber wirklich. Hallo. Noch mehr, ist klar gewesen. Hallo. Wow, deine Ohren sind super cool. Ich weiss. Du kannst gleich verschwinden. Ach, das Quapsel, wie viel Glück muss man haben. Bis, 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 Bass, Bus. Verdammt, ich habe kein Pflanzen-Pokémon, kein Elektro-Pokémon. Ah ja, wir haben ein Zapdos wollen haben. Habe ich ganz vergessen. Immer bis. Immer bis. Hallo. Meine niedlichen Pokémon sind scheiße und stinken bis zum Himmel. Flammenwurf! Jawohl! Mauzi, Flammenwurf! 39 Taubsi. Ah, das Taubsi ist weg. Wie wahnsinnig interessant. Oh Mann, was ist mit meinem Sessel los? Tauboga verschwindet, es ist immer das Gleiche. Tauboga, Taubsi und alles. Haben wir doch alles schon gesehen. Doppelkampf. Etwas Neues. Arkani kann nicht mehr helfen. Kann sich erholen, dafür kommt der Ration. Und was ist mit meinem verfickten Handy los? Jetzt verpiss dich endlich. So, auf das Bett geschmissen. So. Doppelkampf. Nein, nein, oh. Es gibt nicht mehr Doppelkampf. Speed, Bad, Boot, Schönheit, gut. Surfer. Geile Animation. Ah, Sessel, spinn nicht. So. Melzer. Surfer. Oh, hey, das ist jetzt grad. Also, hallo. Natürlich werde ich mit dir spielen. Willst du spielen? Pedobär. Atzfatz. Das ist das Pokémon, das wir in diesem Part noch nie gesehen haben. Darum verdient es einen nicht gespeedeten Kampf. Na, er ist schon fertig. Trollolol. Pikachu! Rassaf. Badum. Rassaf. Weiblich. Lola. Schaufler. Bam. Ratz, ratz. Nein, bleiben wir drin. Durchbruch. Skadoosh. Oh, du durchtriebenes Balg. Ah. Tönt er wieder hoch pervers hier. Hallo. Man sagt, für ein Kind muss man gut kämpfen, bla bla. Ich habe den Rest gar nicht gelesen. Strahl! Potz, Millionen, wie viele Viecher wollen hier noch kommen? Surfer! Mauzi, boah, ey, die hat wieder fünf Pokémon, ist unglaublich. Das Einzige, was sie machen, ist am laufenden Band kämpfen. Es gibt nichts anderes, was man hier macht. Meine Fresse. Oh, ich habe verloren. Ja, gratuliere. So. Wieder eine. Meine Vogel-Pokémon sind die besten, bla bla. Ja, super gern kämpfen, aber im Mass. Vor allem im Let's Play. Ich meine, da längt wieder euch doch zu Tod, wenn ich einfach. No, ich habe gefunden eine Scheiße mit Senf. Bis. Bis. Oh, Goldini ist das gewesen. Quapsel. Das habe ich eigentlich auch noch gerne. Hallo. Seper. Oh, das finde ich mal richtig ein episches Pokémon. Seper. Also, die dritte Weiterentwicklung, versteht sich. Cedra King. Wenn ihr nicht wisst, wie Cedra King aussieht, Google ist euer Freund. Weiter geht's. Oha, Zerschneiderbaum. Führt wieder zu nichts. No, was Mühe ein Batz tausend. Ein Angler Ray ist hier. Ein Angler Ray. Hallo, Angler. Man weiß nie, was der nächste Fang ist. Karpador. Scheiße, das ist ja wirklich. No, ich hab gehofft, er hat ein Garados. Wie hure langweilig ist der Trainer, ey. Meine Fresse. Oh, ein Item. Von einem Trainer. Besitzt du einen Mondstein? Mondstein. Nein, ich besitze keinen Mondstein. Aber Surfer. Nidorino. Oha. Das habe ich gern. Ich habe es immer gern gehabt, vor allem wegen seinem Doppelkick, den man immer hat können brauchen, für wenn man den Feuerstarter hat genommen, die erste Steinarena zu machen. Also das Glumanda. Und weil Nidoking basht. Aber der richtig. Hallo, bist du ein Mondstein? Eisen. Oh. Es wäre jetzt doch noch lustig, wenn der Mondstein da wäre. Hallo, grüß dich. Elektrizität ist scheiße. Oh fuck, Elektrizität. Ei, ei, ei. Surfer. Bitte mach einen One-Hit. Multiball! 41 für Zation. So, ja, kurz müssen unterbrechen, tut mir leid. Ja, schon das 25. gefühlte 100. Mal in diesem Part. Surfer. Ah. Stromkreis, bla bla, ich bin uninteressant, bla bla. Hallo. Mein Bruder ist der Profi-Angler. Ich liebe den Angelsport. Möchtest du auch angeln? Ja, gern. Klasse, du bist mir sympathisch. Nimm das hier und gehe angeln. Super Angel! Ja. Ich wollte kein Karpador für dich fangen. Tschüss. Oh, da ist es Relaxo. Vor dem Relaxo beenden wir aber den Part. Also beende ich den Part, besser gesagt. Wir speichern. Und zuerst checken wir da noch die schöne Karte. Hallo, Karte. Ihr seht, wir befinden uns hier. Also haben wir jetzt die ganze Route gemacht hier noch. Wir sind vor dem Relaxo, das sollte ich fangen. Aber erst im nächsten Part. Wenn wir hier durch sind, haben wir alles gemacht, was es zu machen gibt. Also bis jetzt. Und dann können wir eigentlich getrost nach Saffronia City. Und dort wartet, glaub, Team Rocket auf uns und Arena-Kampf. Einfach sehr, sehr viel. Und das wird sehr mühsam, vor allem Team Rocket. Oh mein Gott. Aber an das wollen wir noch nicht denken. Drum. Bis zum nächsten Mal. Tschüss. Euer Simon 12.